Skifahren ist seine große Stärke, aber da ist noch viel mehr. Die Karriere keine aus dem Bilderbuch. Das erste Weltcuprennen mit 18 endet im Fangzaun. Wochen später die WM in St. Moritz, der Newcomer noch ein Lausbub mit flotten Sprüchen. Auch am Eingang, da sind gleich zwei Superhasen vor der Tür standen. Das ist natürlich nicht so schlecht. Der sportliche Durchbruch erst 7 Jahre später, 2010, Kitzbühel. Neureuther schüttelt die Last seines Namens ab. Erster Weltcupsieg 31 Jahre nach dem Papa. Vater und Sohn emotional im Zielbereich. 2013 endlich die ersehnte WM-Einzelmedaille. Neureuther beweist es allen Zweiflern. Silber hinter Österreichs Superstar Marcel Hirscher, Rivale und guter Freund. Auch zu der Zeit, wo wir voll die Konkurrenten waren, der hat dir immer geholfen, der hat immer mit Rat und Tat zur Seite gestanden. Wir sind in Neuseeland mit Autos über Schanzen gesprungen. Seine Mutter hat schon meine Wäsche gewaschen. Wir haben schon eine sehr gute Zeit gehabt. Erstmal ist ein toller Skifahrer. Großer Champion und guter Kollege. Einfach ein beeindruckend feiner Kerl. Zwar ohne olympische Medaille und ohne WM-Einzeltitel, am Ende aber mit 13 Weltcupsiegen Deutschlands Rekordhalter. Er ist auf Jahre das Gesicht des deutschen Wintersports, das nicht nur strahlt. Unzählige Verletzungen, die ewigen Kämpfe ums Comeback und manchmal bitteres Pech. 2014 Autounfall auf der Anreise zu den Spielen von Sochi, der Medaillentraum passé. Aber Neureuther reift, bezieht Stellung abseits der Piste, kritisiert. Wieder verletzt vor den Spielen von Pyeongchang, den Sport und seine Funktionäre. Funktionärswesen, das ist alles so eingefahren. Da muss einfach mal ein kompletter Bruch her und dieses ganze System einfach neu aufgebaut werden. Ein Fingerzeig für die Zukunft. Jetzt beginnt etwas Neues. Kinder liegen Neureuther am Herzen. Ihnen will er den Sport nahebringen. Töchterchen und Familie, die neuen Fixpunkte im Leben. Er hat jetzt daheim genug zu tun. Ich wünsche ihm einfach das Beste auf seinem zukünftigen Wege. Felix Neureuther, genialer Skifahrer, aber immer auch ein bisschen mehr.